Leute, wir sind jetzt im Flugzeug jetzt da. Die fliegen ja schon. Wir sind jetzt in türkischen Flugzeug. Das ist ein Film. Ich will auch gleich noch weiter hören. Ja, da höre ich schon hier Frau Schützer. Sie schläft. Ja, Felix, du kannst du abnehmen, meine Leute. Ja. Gleich, Part 2 hier, letzte Folge war schon Part 2 hier. Gleich werden wir Istanbul gucken. Ciao. Zuerst will ich meinen Film